Im heutigen Video geht es um den sogenannten Cough Assist. Wir klären, was das ist und warum mir das beim Abhusten hilft. Also bleibt dran und los geht's. So, ich zeige dir jetzt, wie das mit dem sogenannten Cough Assist funktioniert. Die Sophia unterstützt dabei und ja, los geht's. Hallo! So, jetzt müssen wir einmal die Vorbereitung treffen. Dazu muss die Sophia einmal die Handschuhe anziehen. Hände sind desinfiziert vorher. Genau. Genau, und dann bereitet sie einmal das Gerät vor. Dazu ist einmal der Schlauch da. Den brauchen wir jetzt gleich, der kommt dann bei mir dran. Und sie braucht dann nur noch die Schutzbrille für den Fall, dass was wegspritzt, was bei mir eigentlich super selten der Fall ist, aber Schutz für den Mitarbeiter ist ja wichtig. Genau, und dann geht's los. Schalte mal es ein. Dauert dann kurz. Wird dann lauter. Und dann, gut. Gut. Haben wir die Beatmung weg. Gänsegurgel drauf und auf Therapiestart drücken. Start, Stopp. So. Und das war eigentlich schon alles. Das ist dann meistens abgehustet und manchmal muss ich dann direkt absaugen, was wir ja im letzten längeren Video geklärt hatten. Und ja, das ist auch etwas, was ich meistens 2 bis 3 Mal am Tag machen muss. Und halt im Notfall, wenn ich mich jetzt verschlucke und muss husten, dann fehlt mir halt die Kraft dazu und da hilft dieses Gerät auch sehr gut dabei. Wir erklären euch jetzt dann nochmal ganz genau, wie das Gerät funktioniert und im Anschluss klären wir dann so wie immer noch die Materialien, die wir dafür benötigen. Jetzt erkläre ich nochmal das Gerät von ganz genau. Die Sophia zeigt euch dann, wo man das alles sehen kann und ja. Also zuerst muss man das Gerät einschalten. Also der Einschaltknopf ist der runde hier. Da drückt man drauf und dann geht's an. Dann muss man kurz warten, bis es lauter wird. Und dann ist das Gerät startbereit. Zum Starten gibt es einen speziellen Knopf. Der ist einmal der Startknopf und der Stoppknopf. Und ja, wenn man da drauf drückt, sie drückt jetzt mal drauf, dann sieht man die Ein- und Ausgang, also Expiration und Inspiration. Und da geht Luft dann raus und Luft wieder rein. Ja. Also da geht dann immer Luft raus und rein. Und dadurch entsteht der sogenannte Druck in der Lunge, wo dann dazu führt, dass man unterstützt wird beim Abhusten. Ja, das war das Gerät eigentlich. Dann machen wir es wieder aus, damit es nicht so laut ist. Und dann ist natürlich hier noch einmal dieser Schlauch dran. Sophia, zeig dir mal kurz in die Kamera. Also das ist der Schlauch und hier seitlich am Gerät ist ein Filter, damit das Gerät nicht verschmutzt wird von irgendwelchen Feuchtigkeiten oder Schleim. Am Ende von dem langen Schlauch ist ein sogenannter Bakterienfilter, damit halt keine Bakterien zum Gerät gelangen, und oben drüber ist diese Gänsegurgel mit Deckel und die setzt man dann auf die Kanüle auf und das ist ja das gleiche, was ich auch am Hals habe, und da kommt dann meistens der Schleim rein und die muss man dann jeden Tag wechseln, weil das sonst zu schmutzig ist. Ja. Und dann hat das Gerät natürlich auch noch, ich bin ja auch mal unterwegs, wie ihr wisst, ein Akku. Das ist der Akku und
Kann man dann immer aufladen und dann hebt es auch. 1-2 Tage auf jeden Fall. Ja. So, das war das Gerät schon. So, jetzt kennen wir nochmal das Material, was wir benötigen. Also zum einen ist es das Abhustgerät und an dem Gerät ist ja dann seitlich der Schlauch befestigt. Das ist einmal der Schlauch hier entlang und am Ende von dem Schlauch ist der sogenannte Bakterienfilter, den wir benötigen, und an dem ist dann die Gänsegurkel mit einem kleinen roten Deckel, der halt vor Staub und Schmutz schützt. Dann brauchen wir die Abdeckkappe für den Schlauch des Beatmungsgeräts, damit es natürlich nicht piepst, so wie auch beim Absaugen. Und dann ist wichtig die Schutzbrille, dass nichts ins Auge gelangt vom Pfleger oder Pflegerin, und ganz wichtig natürlich die Handschuhe. Ja, das war's eigentlich auch schon. Wir hoffen, es hat euch gefallen und wir sehen uns beim nächsten Mal. Tschüss! Tschüss und bis bald!